Hallo, mein Name ist Nathalie Dichtel und ich bin Teil des Global Manufacturing Pre-Sales Teams mit Fokus auf Product Lifecycle Management. Heute stelle ich Ihnen den ATOS Lösungsansatz vor zur Optimierung der Ersatzteilebeschaffung durch Additive Manufacturing. Bevor wir anfangen, werfen wir allerdings einen Blick auf die Herausforderungen der Produkthersteller. Der Produkthersteller, sei es im Automotive- oder Discrete Manufacturing-Bereich, möchte seine Ersatzteilebereitstellung an seine direkten Kunden durch Anwendung von additiven Fertigungsverfahren optimieren, zum Beispiel durch On-Demand-Bereitstellung anstelle von umfangreicher Lagerhaltung. Gerade auch für ältere Produkte, die eben jetzt nicht mehr hergestellt werden. Dabei gilt es, auf Seiten des OEMs die zeitlichen und kostenbezogenen Rahmenbedingungen zu beachten. In der Form, dass die Kosten für die erforderliche Zeit für eine Fertigungssubstitution in Richtung Additive Manufacturing und die hiermit einhergehende Anpassung für die Ersatzteile nicht die Kosten der derzeitigen Ersatzteilfertigung und Bereitstellung übersteigen dürfen. Es muss somit geprüft werden, welche Ersatzteile sich für eine Fertigungssubstitution eignen und ob sich durch den Einsatz von Additive Manufacturing im Vergleich zur konventionellen Fertigung gegebenenfalls weitere Nutzungspotenziale wie zum Beispiel Gewichtsreduktion, Funktionsintegration oder Verschleißreduktion durch neue Bauteilestrukturen realisieren lassen. Das hierzu notwendige Know-how zu additiven Konstruktionsprinzipien sowie zur additiven Fertigungsverfahren und entsprechenden Fertigungsanlagen liegen bei den OEMs zum Teil noch nicht breit verfügbar vor. Der OEM muss somit ein Netzwerk für additive Fertigung von Ersatzteilen aufbauen und verwalten. Bei der Zusammenarbeit der beteiligten Akteure entlang der Wertschöpfungskette muss sichergestellt werden, dass das geistige Eigentum des OEMs an seine Ersatzteile geschützt wird und notwendige Qualitätsanforderungen hinsichtlich der Ersatzteile erfüllt werden. Unser ATOS-Offering ist eine Bereitstellung einer End-to-End-IT, aber auch fachlichen Unterstützung für eine ganzheitliche Ersatzteilkonstruktion und Fertigung mittels Additive Manufacturing. Durch die ATOS-Lösung erhält der OEM die Möglichkeit, geeignete Dienstleister, sei es jetzt in-house oder extern, mit dem erforderlichen Expertenwissen zu identifizieren und zu beauftragen, um mit diesem entsprechende Engineering-Projekte und die anschließende Fertigung durchzuführen. Solche Engineering-Projekte können zum Beispiel sein, eine Potenzialanalyse zur Bewertung der prinzipiellen Eignung von Ersatzteilen für Additive Manufacturing, Redesign-Projekte, in denen ein Ersatzteil ohne größere Neuanpassungen für eine additive Fertigung umgestaltet wird, oder eine komplette Ersatzteilneuentwicklung, in denen ein Ersatzteil unter Ausreizung von Additive Manufacturing-Konstruktionsprinzipien vollständig neu entwickelt wird. Im Falle einer umfassenden Ersatzteilneuentwicklung beschreibt der OEM seine Anforderungen in entsprechenden Nutzungsszenarien oder einem Lastenheft. Mittels KI-Verfahren können aus diesen Dokumenten die spezifischen Systemanforderungen automatisch extrahiert und als Input für eine Komponente zur Ableitung von Entwurfsalternativen auf Basis von generativen Design bzw. bionischen Konstruktionsprinzipien bereitgestellt werden. Ergebnis nach dieser Designphase: Es liegen auf beiden Seiten die validierten Konstruktionsdaten für das jeweilige Ersatzteil vor, das in der Folge mittels Additive Manufacturing gefertigt werden kann. Der OEM kann nun über die ATOS-Fertigungsplattform AEP die Fertigung des betreffenden Ersatzteils planen und durchführen. Dabei kann das Ersatzteil entweder von ihm selbst oder durch einen von ihm beauftragten 3D-Druckdienstleister gefertigt werden und im Anschluss an den Endkunden verschickt werden. Bei Ersatzteilen, die bestimmte zertifizierte Qualitätseigenschaften einhalten müssen, können die Daten aus dem Produktionsprozess mittels der Predictive Monitoring-Systeme ausgewertet und als Grundlage für die spätere Zertifizierung genutzt werden. Kommen wir zur ATOS Additive Manufacturing Plattform. Additive Fertigungsplattformen wie die ATOS AEP verwalten das gesamte Netzwerk der additiven Fertigung, indem sie alle Parteien und ihre Druckkapazitäten integrieren, Ersatzteilbeistellungen verwalten und Rechte an geistigem Eigentum durch den Einsatz von Technologien wie zum Beispiel Blockchain schützen. Die Echtzeit-Datenanalyse, die eine Porositätsanalyse und die Erkennung von Anomalien ermöglicht,
Er stellt die Qualität sicher, die zur Erfüllung der Industriestandards erforderlich ist. Beispielsweise können OEMs Projekte zur Organisation der Teile definieren und den Teilekatalog einschließlich 3D-Dateien hochladen. Auf diese Weise kann der virtuelle Katalog mit anderen Unternehmen und Partnern geteilt werden, um Geschäftsprozesse zu ermöglichen. Endbenutzerunternehmen wählen dann Teile aus gemeinsam genutzten virtuellen Katalogen aus. Sie können Druckrechte direkt auf der Plattform kaufen und sofortige Anforderungen festlegen, um beispielsweise den Bedarf an Ersatzteilen zu decken. Die Druckanforderungen werden vom Lieferort aus automatisch in das nächstgelegene Werk zugewiesen. Alle Teilnehmer machen Geschäfte und tauschen Informationen auf sichere Weise aus. Dies ist besonders für OEMs relevant, da sie ihre Kataloge und 3D-Modelle gemeinsam nutzen können, um das geistige Eigentum zu schützen und die Haftung zu minimieren. Die Athos-Lösung verwendet einen Blockchain-Dienst, um die beteiligten Transaktionen und Teilnehmer zu verfolgen. Beispielsweise ist das Erstellen neuer Teile, das Herunterladen und Hochladen von Dateien Ereignisse, die eindeutig mit der Hash-ID in der Blockchain-Ebene verfolgt werden. Kommen wir zum Predictive Monitoring System. Das Predictive Monitoring System ist ein Qualitätsmanagementsystem, das insbesondere für Branchen entwickelt wurde, die stark reguliert sind bzw. die eine Vielzahl von zertifizierten Bauteilen und Komponenten verwenden. Hierzu gehören die Automobil- und Luftfahrtindustrie. Die zu druckenden Teile müssen bestehende Standards entsprechen, sonst dürfen sie nicht montiert werden. Das auf den Druck von Metallteilen anzuwendende System simuliert hierzu beispielsweise die Porosität des zu druckenden Werkstücks vor dem Druck. Während des Drucks werden Kennzahlen in Echtzeit erfasst und mit den Sollwerten verglichen, um frühzeitig Abweichungen festzustellen und dem Maschinenbediener die Möglichkeit zu geben, den Druckvorgang nachzujustieren. Sobald der Druckvorgang gestartet wurde und das Gerät läuft, sammelt das Predictive Monitoring System die Echtzeitdaten, um den Prozess bei der Suche nach Anomalien zu überwachen. Auf diese Weise unterstützt das System den Bediener bei der Einrichtung und während des Prozesses, indem er virtuelle Qualifizierungstools verwendet und zu Strategien für das erstmalige Recht und die Fehlerfreiheit beiträgt. In Bezug auf die Ersatzteileproduktion ergeben sich außerdem die folgenden Vorteile. Im Falle von Printing on Demand und einer Lizenzierung von Ersatzteilkonstruktionsdaten können Sie so Transportkosten sowie Fertigungsabhängigkeiten vom OEM reduzieren, da Ersatzteile beim Kunden und/oder einem nahegelegenen 3D-Druckdienstleister gedruckt werden. Außerdem tragen sie zur Reduktion von CO2 bei und können damit ihre Dekarbonisierungsziele erreichen. Des Weiteren reduzieren sich ihre Lagerbestände auf OEM- und Kundenseite aufgrund der On-Demand-Fertigung und es entstehen keine Kosten für die Herstellung von Werkzeugen. Sie gewinnen eine deutlich höhere Flexibilität bei der Herstellung von Ersatzteilen und sind in der Lage, Ersatzteile mit minimalen Kosten schnell zu ändern. Daraus resultiert eine reduzierte Time to Market. Zusammengefasst kann also gesagt werden, dass der Athos-Lösungsansatz nicht nur kostensparend ist, sondern Sie auch Ihre Produkte schneller auf den Markt bringen lässt. Athos unterstützt Sie dabei, eine ganzheitliche Lösung unter Einbindung aller Akteure zu gestalten und zu etablieren. Dabei kann Athos neben der IT-Unterstützung des Prozesses für einzelne Prozessschritte auch konkrete inhaltliche Engineering-Kompetenz einbringen. Das war's auch schon von meiner Seite. Wenn Sie Fragen haben, kommen Sie gerne auf mich zu. Ansonsten wünsche ich Ihnen noch viel Spaß auf der Hannover Messe und hoffentlich sehen wir uns nächstes Jahr wieder live vor Ort. Bleiben Sie gesund!